Hören. Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Beispiel. Entschuldigung, wo finde ich denn die Getränke? Die sind dort hinten links. Suchen Sie Säfte? Nein, ich suche Limonade. Säfte und Wasser sind heute im Angebot. Möchten Sie vielleicht auch Wasser kaufen? Nein, danke, ich möchte nur Limonade. Entschuldigung, wo finde ich denn die Getränke? Die sind dort hinten links. Suchen Sie Säfte? Nein, ich suche Limonade. Säfte und Wasser sind heute im Angebot. Möchten Sie vielleicht auch Wasser kaufen? Nein, danke, ich möchte nur Limonade. Nummer 1. Sag mal, kannst du mich heute mit dem Auto von der Arbeit abholen? Ja, gerne. Wann bist du denn fertig? Also, das Treffen mit dem Chef endet um 4 Uhr und dann muss ich noch 2 Stunden arbeiten. Also um 6 Uhr, das geht nicht. Da habe ich einen Arzttermin. Und wie ist es mit 5:30, also vor deinem Termin? Geht das? Ja, das ist gut. Also dann, bis später. Sag mal, kannst du mich heute mit dem Auto von der Arbeit abholen? Ja, gerne. Wann bist du denn fertig? Also, das Treffen mit dem Chef endet um 4 Uhr und dann muss ich noch 2 Stunden arbeiten. Also um 6 Uhr, das geht nicht. Da habe ich einen Arzttermin. Und wie ist es mit 5:30, also vor deinem Termin? Geht das? Ja, das ist gut. Also dann, bis später. Nummer 2. Hallo Thomas, wie geht es dir? Oh, es geht mir sehr gut. Ich habe eine neue Arbeit. Ich arbeite jetzt im Hotel. Echt? Du arbeitest also nicht mehr im Restaurant? Nein, weißt du, die Arbeit dort ist oft so langweilig. Und der Job in der Kneipe, machst du den noch? Nein, das ist mir zu viel. Die Arbeit im Hotel ist genug. Hallo Thomas, wie geht es dir? Oh, es geht mir sehr gut. Ich habe eine neue Arbeit. Ich arbeite jetzt im Hotel. Echt? Du arbeitest also nicht mehr im Restaurant? Nein, weißt du, die Arbeit dort ist oft so langweilig. Und der Job in der Kneipe, machst du den noch? Nein, das ist mir zu viel. Die Arbeit im Hotel ist genug.
Nummer 3. Möchten Sie etwas bestellen? Ja, sehr gerne. Ich hätte gerne das Schnitzel mit Pommes frites. Es tut mir sehr leid, aber das Schnitzel ist aus. Wir haben heute aber einen sehr guten Fisch. Nein, das schmeckt mir nicht. Was haben Sie denn noch? Wir haben noch eine Schinkenpizza. Ja, das klingt gut. Die nehme ich. Möchten Sie etwas bestellen? Ja, sehr gerne. Ich hätte gerne das Schnitzel mit Pommes frites. Es tut mir sehr leid, aber das Schnitzel ist aus. Wir haben heute aber einen sehr guten Fisch. Nein, das schmeckt mir nicht. Was haben Sie denn noch? Wir haben noch eine Schinkenpizza. Ja, das klingt gut. Die nehme ich. Nummer 4. Entschuldigen Sie, können Sie mir sagen, wo das Stadtmuseum ist? Ja klar, das ist an der Kirche. Gehen Sie geradeaus bis zum Rathaus. Das ist das große Haus da vorne? Genau. Und dort gehen Sie nach rechts zum Fluss. Und da ist dann das Museum? Nein, Sie müssen über den Fluss und dann weiter 200 Meter bis zur Kirche. Dort ist das Stadtmuseum. Vielen Dank. Entschuldigen Sie, können Sie mir sagen, wo das Stadtmuseum ist? Ja klar, das ist an der Kirche. Gehen Sie geradeaus bis zum Rathaus. Das ist das große Haus da vorne? Genau. Und dort gehen Sie nach rechts zum Fluss. Und da ist dann das Museum? Nein, Sie müssen über den Fluss und dann weiter 200 Meter bis zur Kirche. Dort ist das Stadtmuseum. Vielen Dank. Nummer 5. Erik, kommst du am Donnerstagabend mit uns ins Kino? Leider nein. Donnerstags habe ich keine Zeit. Schade. Stimmt, da spielst du ja immer Fußball. Nein, das ist immer am Freitag. Ich mache doch jetzt einen Spanischkurs und der ist donnerstags. Ach, okay. Na dann vielleicht beim nächsten Mal. Erik, kommst du am Donnerstagabend mit uns ins Kino? Leider nein. Donnerstags habe ich keine Zeit. Schade. Stimmt, da spielst du ja immer Fußball. Nein, das ist immer am Freitag. Ich mache doch jetzt einen Spanischkurs und der ist donnerstags. Ach, okay. Na dann vielleicht beim nächsten Mal. Nummer 6.
Hallo Michaela, hier ist Christian. Du, ich bin jetzt in der Bäckerstraße, Hausnummer 42, aber dein Name steht nicht an der Tür. Hallo Christian, da kannst du meinen Namen nicht finden. Meine Hausnummer ist nämlich 46. Du musst noch 2 Häuser weitergehen. Ach so, da bin ich total falsch. Also Hausnummer 46, sagst du? Ja, genau. Gut, bis gleich. Hallo Michaela, hier ist Christian. Du, ich bin jetzt in der Bäckerstraße, Hausnummer 42, aber dein Name steht nicht an der Tür. Hallo Christian, da kannst du meinen Namen nicht finden. Meine Hausnummer ist nämlich 46. Du musst noch 2 Häuser weitergehen. Ach so, da bin ich total falsch. Also Hausnummer 46, sagst du? Ja, genau. Gut, bis gleich. Hören, Teil 2. Kreuzen Sie an. Richtig oder falsch? Sie hören jeden Text einmal. Beispiel. Meine Damen und Herren, bitte beachten Sie, der ICE 593 aus Hamburg-Altona, Ankunft 15:30 Uhr, kommt heute nicht auf Gleis 7 an. Er kommt auf Gleis 3 an. Ich wiederhole, der ICE 593 von Hamburg-Altona, Ankunft 15:30 Uhr, fährt heute auf Gleis 3 ein. Nummer 7. Liebe Kunden, kommen Sie jetzt in unsere Obst- und Gemüseabteilung. Sie bekommen heute 2 Salate zum Preis von einem. Und auch Tomaten sind heute im Angebot. Das Kilo nur 2,20 Euro. Nummer 8. Frau Hofmann, gebucht auf den Flug Air Berlin 334 nach Berlin, wird gebeten, zur Information in Halle 4 zu kommen. Frau Hofmann, bitte kommen Sie zur Information in Halle 4. Nummer 9. Sie mögen Tango, Salsa und Cha-Cha-Cha? Dann kommen Sie am Samstagabend in den Club Rote Sonne am Marktplatz 5. Ab 19 Uhr kann man dort tanzen. Der Eintritt ist frei. Also, kommen Sie vorbei und tanzen Sie mit.
Nummer 10. Sehr geehrte Fahrgäste, unser Serviceteam freut sich auf Ihren Besuch in unserem Zugrestaurant. Hier gibt es kalte und warme Speisen. Leider ist unsere Kaffeemaschine heute kaputt. Deshalb können wir Ihnen heute nur kalte Getränke servieren. Wir bitten um Entschuldigung und wünschen Ihnen trotzdem einen guten Appetit. Hören, Teil 3. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Hallo Max, hier ist Michael. Du, das Treffen mit den Leuten vom Englischkurs heute ist nicht um 9 Uhr. Das ist allen zu spät. Wir treffen uns schon um 7 Uhr, bei mir in der Schulstraße 3. Also nicht vergessen, heute schon um 7 bei mir. Bis nachher. Tschüss. Hallo Max, hier ist Michael. Du, das Treffen mit den Leuten vom Englischkurs heute ist nicht um 9 Uhr. Das ist allen zu spät. Wir treffen uns schon um 7 Uhr, bei mir in der Schulstraße 3. Also nicht vergessen, heute schon um 7 bei mir. Bis nachher. Tschüss. Nummer 12. Hallo Sandra, Katharina hier. Du, Sandra, ich habe gestern mein Handy bei dir vergessen. Kann ich heute Abend zu dir kommen und es holen? Vielleicht können wir ja dann noch zusammen eine DVD ansehen oder CDs hören. Was meinst du? Ruf mich doch zurück. Hallo Sandra, Katharina hier. Du, Sandra, ich habe gestern mein Handy bei dir vergessen. Kann ich heute Abend zu dir kommen und es holen? Vielleicht können wir ja dann noch zusammen eine DVD ansehen oder CDs hören. Was meinst du? Ruf mich doch zurück. Nummer 14. Peter, sag mal, wo bist du denn? Susanne und ich stehen jetzt schon seit 15 Minuten vor dem Kino. Und es ist super kalt. Wir warten jetzt noch 5 Minuten und dann gehen wir. Du findest uns in Kino 8. Deine Karte liegt an der Kasse. Mach schnell. Peter, sag mal, wo bist du denn? Susanne und ich stehen jetzt schon seit 15 Minuten vor dem Kino. Und es ist super kalt. Wir warten jetzt noch 5 Minuten und dann gehen wir. Du findest uns in Kino 8. Deine Karte liegt an der Kasse. Mach schnell. Nummer 15. Hallo Regina, hier ist Klaus. Du, wir wollten uns doch am nächsten Freitag auf dem Weihnachtsmarkt treffen. Ich muss aber so lange arbeiten. Ich schaffe das nicht. Am Samstag muss ich leider auch arbeiten. Aber was ist mit Sonntag? Am Sonntag habe ich frei. Ruf mich doch zurück.
Hallo Regina, hier ist Klaus. Du, wir wollten uns doch am nächsten Freitag auf dem Weihnachtsmarkt treffen. Ich muss aber so lange arbeiten. Ich schaffe das nicht. Am Samstag muss ich leider auch arbeiten. Aber was ist mit Sonntag? Am Sonntag habe ich frei. Ruf mich doch zurück. Ende des Tests hören. Schreiben Sie jetzt